Hallo und herzlich willkommen zu unserem YouTube-Kanal Panama, Visa und Invest. Mein Name ist Klaus Happ und wir sind der Marktführer für das deutschsprachige Europa für die Themen Immobilieninvestments, Aufenthaltsgenehmigung und Bankkonto in Panama. Und da es in der letzten Woche am 15. Oktober 2024 Änderungen bei den Visa-Regeln in Panama gab, um ihre Daueraufenthaltsgenehmigung zu beantragen, würde ich Ihnen gern heute nochmal die verschiedenen Visa-Arten vorstellen und welches vielleicht für Sie das passende Investorenvisum oder Pensionärsvisum ist. Und darüber hinaus gibt es auch noch eine Änderung, die ist auch erst dieses Jahr in Kraft getreten. Deutsche dürfen nun mittlerweile eine doppelte Staatsbürgerschaft auch außerhalb von Europa annehmen. Und das gilt auch für Panama. Und auch hier würde ich Ihnen gern zeigen, wie es funktioniert. Im Grunde genommen gibt es verschiedene Visamöglichkeiten in Panama, um Ihren Plan B, also Ihre Daueraufenthaltsgenehmigung für sich selbst und für Ihre Familie zu beantragen. Und das würde ich Ihnen gerne mal anhand der folgenden Folien zeigen. So, dann mache ich Ihnen das mal auf und wir gehen auf die Großaufnahme. Das sind grundsätzlich die verschiedenen Visa-Arten, die es grundsätzlich in Panama für Sie gibt. Ich habe sie unterteilt mit der blauen vertikalen Linie. Links sind die beiden Investoren-Visa-Arten, das Golden Investor Visum und das Friendly Nations Visum. Und rechts ist das Pensionärsvisum. Das heißt, wenn Sie die Bedingungen erfüllen für das Pensionärsvisum, also mindestens 1.000 $ garantierte monatliche Rente, schon jetzt auf Lebzeiten garantiert vom Staat oder von einem Unternehmen und auch schon in den letzten 3 Monaten erhalten, dann helfen wir Ihnen sehr gerne, das Pensionärsvisum zu beantragen. Und dann würde ich an Ihrer Stelle auch einfach das Pensionärsvisum beantragen, weil es dann für Sie die einfachste Form ist, Ihre Daueraufenthaltsgenehmigung für sich und Ihre Familie in Panama zu beantragen. Und wenn Sie möchten, können Sie danach ja immer noch ein Immobilieninvestment tätigen, aber Sie haben die beiden Themen Immobilien und Visa einfach voneinander getrennt. Und wie ich es dort auch beschrieben habe beim Pensionärsvisum, es gibt noch ganz tolle Preisnachlässe und Discounts in Restaurants, in Hotels und in anderen Einrichtungen. Der ganz überwiegende Teil unserer Kunden, die sich für einen Plan B interessieren, sind aber keine Pensionäre. Deswegen geht es hier auf der linken Seite um das Thema Investorenvisa. Es gibt das Friendly Nations Visum, was ich auch selber habe. Meine Frau kommt zwar aus Panama, das heißt, ich habe eine Panamenier zu Hause, verheiratet, aber ich habe trotzdem damals schon 2014 mich für das Friendly Nations Visum entschieden. Die Regeln wurden aber 2021 verändert und es gibt das Golden Investor Visum. Beiden Visa-Arten ist grundsätzlich gleich, dass Sie zuerst ein Investment tätigen müssen und erst dann können Sie das Visum beantragen. Das ist beiden Visa-Arten gleich. Der Unterschied, und darauf gehen wir gleich ein, ist, dass Sie beim Friendly Nations Visum erst den Umweg gehen über eine zweijährige Aufenthaltsgenehmigung in Panama, die sich dann wandelt in eine uneingeschränkte Aufenthaltsgenehmigung. Das heißt, es dauert ein wenig länger, um zur uneingeschränkten Aufenthaltsgenehmigung zu kommen, während beim Golden Investor Visum Sie nach dem Investment sofort Ihr permanentes Visum beantragen können. Die Mindestgrenzen, das sehen Sie schon hier, die Anforderungen sind ein bisschen anders, aber auf die Details gehen wir jetzt auf der nächsten Seite ein. Schauen wir uns doch erstmal das Friendly Nations Visum an. Ich hatte es oben schon beschrieben. Es ist kostengünstiger, eigentlich, ich sage auch gleich warum eigentlich, als das Golden Investor Visum, aber der Prozess ist grundsätzlich länger. Die Anforderung ist ganz einfach, Sie müssen mindestens 200.000 $ zum Beispiel, in dem Fall in eine Immobilie investieren. Und dieser Immobilienkauf muss schon im Grundbuch eingetragen sein. Das heißt, wenn Sie als Eigentümer im Grundbuch eingetragen sind in Panama, dann können Sie das Friendly Nations Visum beantragen. Und zu Beginn, das hatte ich schon erwähnt, erhalten Sie eine zweijährige vorübergehende Aufenthaltsgenehmigung, die Sie danach in eine uneingeschränkte Aufenthaltsgenehmigung wandeln können. Es sind 4 Visareisen grundsätzlich notwendig, nachdem Sie gekauft haben. Nämlich auf der ersten Visareise beantragen Sie die zweijährige Aufenthaltsgenehmigung.
Nach 4 bis 6 Monaten holen Sie diese dann ab in Panama. Dann nach 2 Jahren, wo Sie auch das gleiche Invest noch halten, beantragen Sie die uneingeschränkte Aufenthaltsgenehmigung und wiederum nach 4 bis 6 Monaten holen Sie dann die uneingeschränkte Aufenthaltsgenehmigung ab. Wichtig ist, und das gilt für alle Visa-Arten, alle, also das Baby, Sie selbst oder auch der Opa, alle müssen praktisch zum Antrag und zum Abholen der Aufenthaltsgenehmigung persönlich in Panama erscheinen. Ich habe die Kosten mal mit aufgeführt. Jetzt stand, ich habe November geschrieben, wir sind erst im Oktober, verzeihen Sie mir, Stand Oktober 2024, gilt aber im November noch genauso, ungefähr. Aber unseren Partneranwälten für das Visum für den ersten Antragsteller 6.400 $, für jedes weitere Familienmitglied circa 2.300 $. Und nehmen Sie die Hilfe in Anspruch, wenn Sie ein Bankkonto in Panama eröffnen wollen. Das liegt dann bei ungefähr 650, 700 $. Der Nachteil des Friendly Nations Visum, Sie müssen 4-mal nach Panama reisen, aber schon nach der ersten Reise erhalten Sie eine vorübergehende Aufenthaltsgenehmigung in Panama, das heißt mit dem Antrag, und dann dürfen Sie auch schon in Panama bleiben. Gehen wir einen Schritt weiter zum Golden Investor Visum. Der Unterschied, Sie sehen es gleich hier oben, das Mindestinvest sind 300.000. Und eigentlich war geplant, dass jetzt im Oktober 2024 sich das Mindestinvest von 300.000 auf 500.000 $ erhöht. Und das ist nicht passiert. Das heißt, Sie müssen nicht mindestens 500.000 $ investieren, wie das eigentlich geplant war, sondern in der letzten Woche hat der Präsident von Panama die Genehmigung unterschrieben, dass es bei den 300.000 $ Minimum-Investment bleibt, was grundsätzlich eine super Nachricht ist. 300.000 $ im Grundbuch registriert als Immobilieninvestment und Sie können sofort Ihre uneingeschränkte Aufenthaltsgenehmigung in Panama beantragen. Der sehr große Vorteil beim Golden Investor Visum ist, dass Sie das Ganze auch in Immobilienprojekten machen können. Das heißt, Sie kaufen eine Immobilie in einem Immobilienprojekt, wo die Immobilie noch gebaut wird, also erst später fertiggestellt sein wird. Und dennoch gibt es die Möglichkeit, schon heute den Visa-Antrag zu beantragen. Geht nicht beim Friendly Nations Visum, aber beim Golden Investor Visum, ich zeige Ihnen auch gleich, wie es funktioniert. Antrag dann, wenn die Voraussetzungen erfüllt sind, aus dem Ausland mit unseren Partneranwälten. Wichtig, wir arbeiten mit deutschsprachigen, also mit muttersprachlich Deutsch Anwälten in Panama zusammen. Hilft immens, kann ich aus eigener Erfahrung mit vielen, vielen Kunden berichten, dass es einfach hilfreich ist, wenn man dieselbe Sprache auch bei den Formularen, bei den Dokumentationen auf den Ämtern spricht. Sie erhalten ihr permanentes Visum und nicht eine zweijährige Aufenthaltsgenehmigung, sondern das permanente Visum nach wenigen Wochen. Die Kosten sind etwas höher, circa für den Erstantragsteller 16.500 $ und dann noch weitere Kosten für die weiteren Familienmitglieder. Genauso bei Kontoeröffnung, bei der Hilfe 650, 700 $ für die Hilfe bei einer Kontoeröffnung. Der große Vorteil neben den vorangenannten ist, es ist nur eine Visa-Reise notwendig, nachdem Sie Ihr Immobilieninvestment getätigt haben. Und unten in dem blauen Kasten habe ich es mit aufgeschrieben, für alle Visa-Arten, für das Pensionärsvisum und auch für die beiden Investoren-Visa-Arten gilt, Sie müssen alle 2 Jahre einmal in Panama sein, damit Ihr Visum nicht verfällt. Es ist zwar eine Daueraufenthaltsgenehmigung auf Lebzeiten, aber das ist die Bedingung, man will sie auch ab und zu im schönen Panama sehen. Kauf im Bauprojekt, hatte ich vorhin gesagt, ist nur möglich, mach schon ein bisschen weiter, genauso, ist nur möglich beim Golden Investor Visum. Wie ist die Situation? Der Kunde kauft in einem Bauprojekt eine Immobilie, die möglicherweise erst in 2 Jahren fertiggestellt ist. Er will aber schon jetzt sein Visum beantragen und nicht auf die Grundbucheintragung warten, denn die Grundbucheintragung geschieht erst, wenn die Immobilie fertiggestellt ist und Sie den Schlüssel bekommen und alles bezahlt ist. Welche Lösungen gibt? Es gibt zwei Lösungen. Zum einen, Sie können das Mindestinvest, also die 300.000 $, an den Bauträger überweisen. Wenn Sie einen guten Bauträger
haben einen solventen Bauträger mit einem exzellenten Ruf und sagen, kein Problem, ich überweise Ihnen schon jetzt 300.000 Dollar im ersten Schritt. Dann bestätigt der Bauträger das auch mit Hilfe eines Notars, übergibt Ihnen oder Ihrem Anwalt diese Bestätigung inklusive des unterschriebenen Kaufvertrages und Ihr Anwalt, zum Beispiel unsere deutschsprachigen Anwälte, können dann für Sie das Visum, das Golden Investor Visum schon in diesem Moment beantragen. Sie können aber auch genauso einen Treuhänder einschalten, also eine Bank oder eine Treuhandgesellschaft, wenn Sie nicht dem Bauträger direkt das Geld, die 300.000 überweisen wollen. Dann gehen Sie, das haben ganz viele unserer Kunden gemacht, den Weg über ein Treuhandkonto, helfen Ihnen unsere Partneranwälte dabei. Wie funktioniert es? Habe ich da unten mit reingeschrieben. Man erstellt einen Treuhandvertrag mit den deutschen Partneranwälten. Sie überweisen dann dort die 300.000 und in dem Moment können Sie Ihr Visum beantragen, weil Sie haben ja vorher einen Kaufvertrag unterschrieben. Und der Treuhänder verwahrt Ihr Geld und zahlt dann den Kaufvertrag sozusagen mit dem erhaltenen Geld ab. Was ist noch neu beim Golden Investor Visum? Das ging vorher nicht. Beim Golden Investor Visum kann man mittlerweile auch gemeinsam, also ein verheiratetes Ehepaar kann gemeinsam eine Immobilie kaufen, sich gemeinsam im Grundbuch eintragen lassen oder gemeinsam ein Treuhandkonto eröffnen und kann dann sozusagen gemeinschaftlich das Visum beantragen und ist auch gemeinsam im Grundbuch eingetragen. Es ging schon immer, dass man grundsätzlich eine Immobilie gemeinsam kauft, aber da konnte man bisher nicht das Golden Investor Visum oder das Friendly Nations Visum beantragen, denn bisher musste immer eine Person oder eine Gesellschaft oder eine Stiftung, wo aber nur eine Person dahinter steht, den Kauf tätigen und kann dann die Familienmitglieder, dazu zählen übrigens grundsätzlich der verheiratete Ehepartner und die Kinder, bis 18 Jahre, beziehungsweise, also bis 18 Jahre auf jeden Fall, also solange sie noch nicht 18 sind, auf jeden Fall. Und wenn sie zwischen 18 und 24 Jahre alt sind, sofern sie noch zur Schule gehen oder studieren, das muss nachgewiesen werden. Also die Kinder konnte man früher schon mitnehmen, gemeinsam mit dem Ehepartner, aber es gab nur einen Käufer. Neu jetzt, hatte ich gerade erwähnt, das verheiratete Ehepaar kann sich gemeinsam schon im Kaufvertrag und im Grundbuch eintragen lassen und kann natürlich dann auch die Kinder entsprechend den Regeln, die ich gerade erwähnt hatte, mitnehmen. Und es gibt auch, das ist auch die gute Nachricht, keine Absichten und kein Datum, dieses Mindestinvest von 300.000 zu erhöhen. Doppelte Staatsbürgerschaft, super wichtiges Thema, hat sich dieses Jahr geändert. Am 27. Juni diesen Jahres ist ein Gesetz in Deutschland gefallen, das Beibehaltungsgesetz. Denn bis dato, bis zum 27. Juni 2024, musste man einen Beibehaltungsantrag als Deutscher stellen, wenn man eine zweite Staatsbürgerschaft, zum Beispiel außerhalb von Europa, beantragen wollte. Und das nur mit triftigen Gründen. Also ich kannte diese Anforderung und die Homepage dazu von der deutschen Regierung. Das ist jetzt gefallen. Das heißt, jeder Mann, jeder Deutsche kann von nun an einfach so eine doppelte Staatsbürgerschaft oder eine weitere Staatsbürgerschaft woanders beantragen, sofern er natürlich die Voraussetzungen in dem anderen Land erfüllt, zum Beispiel in Panama. Die Vorteile für Panama, also zum einen, Sie behalten Ihren deutschen Pass bei. Sie können aber dann mit dem Panama-Pass, können Sie in Panama leben, arbeiten und studieren und Sie können jeden Beruf nachgehen, den normalerweise möglicherweise nur Einheimischen vorbehalten war. Also dieser Pass bringt schon Vorzüge auch gegenüber der reinen Aufenthaltsgenehmigung oder der Cedula, dem Personalausweis in Panama. Die Anforderung, Sie müssen mindestens 5 Jahre im Besitz der Daueraufenthaltsgenehmigung in Panama sein und müssen dann, wenn das soweit ist und Sie den Antrag stellen, auch super gerne mit unseren deutschen Partneranwälten, müssen dann natürlich noch einen Sprach- und einen Kulturtest in Panama machen. Werden Sie aber schaffen, wenn Sie sich darauf vorbereiten, aber 5 Jahre im Besitz der Daueraufenthaltsgenehmigung. Rechtliche Unterstützung, ich habe es unten mit dazu geschrieben, über die Anwälte, Prozessdauer, ich habe es ein bisschen breiter gefasst, circa 2 bis 5 Jahre, weil viele verschiedene Ministerien und Ämter in Panama involviert sind.
Das dauert mal länger, mal geht's ein bisschen schneller, so ist Panama. Kostenpunkt circa 8.000 $. Das mal zusammenfassend für die Themen Visa, welche Visaarten es gibt und das Thema doppelte Staatsbürgerschaft. Sprechen Sie mich super gerne an, auch in Beratungsgesprächen oder per E-Mail, dann helfen wir Ihnen gerne hier weiter. Und dann vielleicht noch ein Thema zu unseren Investorenreisen, die wir mehrmals im Jahr veranstalten. Das sind von uns organisierte Reisen, wo ich persönlich daran teilnehme und Sie auf einer in der Regel 5-tägigen Reise in Panama begleite. Das heißt, wir schauen uns die interessantesten Immobilien in Panama an, in Panama City und auch am Strand, um auszuwandern oder um seinen Plan B in Panama zu realisieren. Sie wohnen in super tollen Hotels in Panama, die ich persönlich ausgesucht habe. Wir gehen super schick und schön essen, sowohl morgens, mittags und abends. Sie lernen meine Partner in Panama kennen. Wir werden Gespräche führen mit den deutschsprachigen Partneranwälten in Panama. Es ist eine sehr erlebnisreiche Reise, auch fürs Netzwerken unter Gleichgesinnten. Glaube ich, super gut. Unten in der Videobeschreibung finden Sie einen Link zu den Investorenreisen. Also da kann man sich dann auch anmelden. Da sind alle Informationen mit dabei, auch die aktuellsten Termine. Unten im Video einfach mal reinschauen. Sie finden unten im Video auch die Möglichkeit, mit mir persönlich ein kostenfreies Kennenlerngespräch zu buchen oder auch ein Beratungsgespräch. Und Sie können sich natürlich über unsere Homepage, die ist hier auch unten verlinkt, natürlich zu unserem Newsletter anmelden. Und dann halte ich Sie super gerne immer auf dem Laufenden zu allen Themen. Und natürlich abonnieren Sie gern unseren YouTube-Kanal. Und ansonsten hoffe ich Ihnen heute mit dem Video einige Informationen geben zu können. Ich komme mal zu Ihnen zurück zu den Themen Visa und Invest in Panama, also Aufenthaltsgenehmigung, Bankkonto und Immobilieninvestments finden Sie auf meiner Homepage. Die stelle ich auch immer wieder auch in unseren Webinaren vor. Und da freue ich mich, Sie wiederzusehen. Kommen Sie sehr gerne in Kontakt. Wir freuen uns auf Sie und begleiten Sie gerne bei Ihrem Weg zum Plan B in Panama. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Ihr Klaus Happ.